Omar Khayyam, Wein und Liebe. Ehe dich die Sorgen ganz erschlagen haben, sollst du am rosenfarbenen Wein dich laben. Du bist ja doch kein Gold, das man verscharrt, um es dann später wieder auszugraben. Mit Weltschmerz deine Seele plage nicht, und das, was einmal hin ist, klage nicht. An Wein und süßen Lippen labt dein Herz, und in den Wind dein Leben schlage nicht. Der Koran sagt, im Paradies sei Wein der frommen Lohn und holde Mägdelein. Dann sei schon hier mir Lieb und Wein erlaubt, wenn's droben doch dasselbe nur soll sein. Ich trinke nicht aus bloßer Lust am Zechen, noch um des Korans Lehre zu durchbrechen, nur um des Nichtseins kurze Illusion. Das ist der Grund, warum die Weisen zechen. Wenn du mit meinem Elend Mitleid hast, nimm von der Schulter mir der Sünder Last. Verzeih dem Fuß, der nach der Schenke strebt. Verzeih der Hand, die nach dem Becher fasst. Ich nahm mir endlich vor, nüchtern und fromm zu sein. Und in mein Herz zog nun voller Friede ein. Doch, ach, die Frömmigkeit zerschellt am ersten Krug, die Nüchternheit ertrank im ersten Becher Wein. An jedem Tag nehm ich mir vor, aufs Neue, dass ich das trinken lasse und bereue. Nach nun voll Rosenduft erschienen ist der holde Lenz, bereu ich meine Reue. Was dir die Zukunft bringt, das frage nicht. Und die vergangene Zeit beklage nicht. Allein das Bargeld Gegenwart hat Wert. Nach dem, was war, und sein wird, frage nicht. Ein Liederbuch, ein Brot, ein irdner Krug voll Wein, vom Lamm ein Schenkelstück, und dann so ganz allein in weiter Flur mit dir, du Tulpenwange Mai. Ein Sultan möchte wohl an meiner Stelle sein. Wenn ich einst sterbe, waschet mich mit Wein. Ein lustiges Tricklied soll mein Grablied sein. Und wenn am jüngsten Tag man nach mir fragt, so sucht im Staub der Schenke mein Gebein. Schlussworte. Ich geh dahin und lass die Welt zurück im Streit, und hat von 100 Perlen doch kaum eine aufgereiht. Unausgesprochen blieb so manches tiefe Wort, weil's doch niemals verstanden hätte meine Zeit. Omar, der Zeltmacher, hat von früh bis spät an manchem Zelt der Philosophie genäht, bis Schicksalsschere sein Lebensseil ihm kappt und Trödler Tod ihn um ein Nichts ersteht.